Wenn einer, der mit Mühe kaum geklettert ist auf einen Baum, schon meint, dass er ein Vogel wär, so irrt sich der. Hallo, ich hab da so ein kleines Gedicht für euch. Und ich würde mich freuen, wenn ihr meine Videoantwort postet mit eurem aktuellen oder eins Lieblingsgedicht oder einfach nur einem Gedicht, was ihr auswendig könnt. Also, Fink und Frosch von Wilhelm Busch. Im Apfelbaum pfeift der Fink sein Pinke-Pink. Ein Laubfrosch klettert mühsam nach bis unter des Baumes Blätterdach und bläht sich auf und quakt: Ja, ja, Herr Nachbar, ich bin auch noch da. Und wie der Vogel frisch und süß sein Frühlingslied erklingen ließ, gleich muss der Frosch in rauen Tönen den Schusterbass dazwischen dröhnen. Juchaja, chaja, ruft der Fink, fort flieg ich flink und schwingt sich in die Lüfte hoch. Wat ruft der Frosch? Dit kann ich auch. Macht einen ungeschickten Satz, fällt auf den harten Gartenplatz, ist platt, wie man den Kuchen backt und hat für ewig ausgequakt. Wenn einer, der mit Mühe kaum geklettert ist auf einem Baum, schon meint, dass er ein Vogel wär, so irrt sich der. Und nun post mir bitte eine Videoantwort mit deinem Lieblingsgedicht. Ich war auf der Fusion.